Es stimmt, Berlin ist eine komische Missung. Wir sind eine Metropole, wir haben ein spannendes Zentrum, wir sind auch Kieze. Die Berlinerinnen und Berliner sind eigen. Aber wenn Sie sie richtig kennenlernen, dann lernen Sie sie, glaube ich, auch mögen. Und ich bin ein Fan von Berlin, lieber Gregor, das würde ich hier auch bekennen.